wenn man die Stiele aneinander reißt. Hört ihr das? Und wenn die Tulpen jetzt nicht frisch wären, würden sie nicht so quietschen. Deshalb sind quietschfrische Tulpen. Und diesen quietschfrischen Tulpen möchte ich euch heute einfach mal einen Stehstrauß zeigen. Ich habe mir wirklich ganz knorrige Äste gesucht draußen und habe mir die so in kleine Stücken geschnitten. Die Sachen, die ich jetzt für innen nehmen will, da muss ich das abkneifen und leg mir die jetzt so alle parallel, die Stiele, und achte immer schön, dass hier alle Stiele hier unten in der gleichen Höhe enden. Einen kleinen Wald habe ich mit reingebracht. Jetzt einfach an. Macht dieses Blatt ab, dass die Blume gar nicht so viel Photosynthese machen kann. Denn oben wollen wir ja die Blüte sehen. Und füge die Tulpen jetzt hier gleich so mit ein. Also ganz unten schneide ich diese Haken ab. So ein großer Ast, jetzt richtig gut geeignet für die Seite. Und vor allem jetzt sagt euch, ich habe für ein Tütchen Tulpen habe ich 1,90 € bezahlt. Das ist jetzt 4 € Wareneinsatz und dadurch eine schöne Deko zu stehen zu haben fürs Wochenende. Das ist einfach gigantisch hier für den Preis. Und es ist jetzt auch nicht kompliziert, weil man jetzt auch nichts in der Hand halten muss. Man kann das sich vor auf den Tisch legen und hier ist jetzt das, wo ich sage, okay, ist doch nicht so schön. Es kommt ganz einfach dadurch, mache ich auch ab, kommt einfach dadurch, dass viele Menschen zwischen diesen Tüten jetzt ihre Tulpen suchen und dass da dann das ab und zu mal vorkommen kann, dass da so ein Blatt abgebrochen wird. Richtig urig wird es durch diese dicken Äste eben auch aussehen. Die Tulpen, die wachsen in der Regel noch so 2 cm. Man könnte jetzt beikommen und jetzt hier überall bei der Tulpe mit einer Nadel reinpieksen, also einmal durchstechen, dann würde die Tulpe das nicht mehr machen, nicht mehr wachsen. Aber ich finde gerade bei der Tulpe das eigentlich sehr schön, dass die noch wächst in der Vase und sich nach den Lichtverhältnissen dreht und biegt, und ich finde, das ist ja eben dieser ganz besondere Reiz der Tulpe. Am Rand lege ich jetzt noch so ein bisschen dickeres Gehölz rüber,
so dass ich mein Band einfach hier nicht einschneidet. Nehme ich gleich mein Bast. Mir das einmal hier schön rüber und drehe das dann schon mal und lasse das hier los erstmal. Krieg mir jetzt hier von der anderen Seite auch gleich die Schulden rein. So dass ich das nachher auch eben schön auf den Tisch stellen kann, mittig. Jetzt auch schön einfach, wenn man im Zimmer hier Teile auf dem Fußboden, den Strauß da jetzt reinzustellen und einfach oben rauf zu gucken. Und es ist eben so einfach und so schnell eben halt hier auch gemacht. So, mache ich meinen Tisch sauber. Und komme jetzt bei und binde mein Bündel zusammen. Schneide jetzt gleich meine Stiele frisch an von der Tulpe. Deshalb habe ich die jetzt hier ein kleines Stückchen rüberstehen lassen. Fertig habe, nehme ich den Strauß und klopfe den, so dass alle Stiele drehen noch ein bisschen und habe jetzt meinen Stielstrauß. Kann ich natürlich beikommen und mache mir jetzt hier noch ein Schleifchen rum. Ich nehme mir da, schneide mir hier 2 Bänder. Ich lege die dann so runter und lege die über den Bast drüber. Können mir jetzt hier noch ein schönes Schleifchen rum drapieren.